Mireille, wer hat den hässlichsten Namen aus der Familie? Nilo. Hohoho, okay. Nilo, wer hat den hässlichsten Namen aus der Familie? Niemand. Joshua, wer hat den hässlichsten Namen aus der Familie? Feline. Henry, wer hat den hässlichsten Namen aus der Familie? Feline. Feline, wer hat den hässlichsten Namen aus der Familie? Joshua. Das ist ein richtiger Krieg, der hier entsteht. Ist ja schon Kevin, oder? Ja, Kevin ist schon wack. Der war auch noch nie vor der Kamera, oder? Also ich finde eigentlich alle Namen schön, außer Kevin. Sollen wir euch Kevin mal zeigen, dann machen wir das, wenn ihr das Video 3000 Mal teilt.